Ja, guten Morgen und willkommen hier. Bibel lesen wieder gemeinsam. Heute habe ich meinen Kaffee dabei. Das ist super. Tim, beginn du mal. Dann ein bisschen Kaffee trinken. Ihr müsst gar nicht so tun, weil ihr seid wahrscheinlich auch gerade am Kaffee trinken. Darum zum Wohl auf den wohlverdienten Kaffee. Yes, So. Ja, hey, wir sind heute im Tag 4 unseres Deep Dives, unserem tiefen Eintauchen in das Vaterunser, in das Gebet, das Jesus seinen Jüngern und somit auch uns, die, die Jesus nachfolgen, gelehrt hat. Und wir haben gestern die erste Bitte des zweiten Teils angeschaut, nämlich die erste Bitte, die darum geht: Gott, versorge mich mit dem, was ich brauche für den heutigen Tag. Vielleicht hier auch nochmal wichtig, es ist ein Gebet, das Jesus seinen Jüngern lehrt: Betet das täglich. Täglich Brot. Täglich. Heute. Täglich Brot heute. Und heute schauen wir uns die zweite Bitte an und da geht es um Vergebung. Und vergib uns unsere Schuld. Jetzt interessant, nicht nur die Bitte allein, sondern jetzt kommt noch ein Satz dazu: Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, geht es dann weiter, sondern erlöse uns von dem Bösen. Also vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Was ich liebe an dieser Stelle ist, Jesus spricht hier über etwas unglaublich Essentielles der menschlichen Erfahrung. Und zwar, ich glaube, wir alle haben das schon erlebt, dass jemand uns Unrecht tut, uns verletzt, uns etwas antut, über uns lästert, uns Unrecht antut. Und alle von uns haben schon erlebt, wie wir dann in so einen Prozess kommen, wo wir durch unsere Gefühle gegenüber dieser Person uns durchsortieren müssen und auch diese in Ordnung bringen müssen. Und ich denke, das ist eine menschliche Grunderfahrung von dir wahrscheinlich, von mir. Bist du schon mal verletzt worden? Ja, das gehört dazu und das muss man wirklich in dem drin lernen. Aber das auch eben ans Licht zu tragen, ist ja das, ich finde, das Teaching Nummer eins: Hey, bringe deine Verletztheit, die Dinge, die dir angetan werden, wie auch die Dinge, wo du gefehlt hast. Also für mich ist es genauso schwierig, mit dem umzugehen. Bring das in den Dialog mit Gott. Also für mich ist es wieder das, ich mal das einfach nochmal, das unser Vater zu verstehen als dieser Austausch wieder. Es geht in beide Richtungen. Also wir bringen etwas zu Gott, wir wünschen uns etwas von Gott mit unserem zerbrochenen Herz und gleichzeitig wirkt Gott auch gerade wieder an unserem Herz. Ich gehe sogar so weit, dass wir auch Gottes Herz berühren und bewegen, indem mit unseren Gebeten, und gleichzeitig bewegt Gott unser Herz. Auf alles auf eine wunderbare, liebevolle, ja, Art und Weise. Ich glaube, wir könnten jetzt diese Linie so aus drei verschiedenen Richtungen angehen. Die eine ist sicher Vergebung und eben diese, wenn jemandem Unrecht angetan wird, dann ist das eine extrem persönliche und intime Angelegenheit, eine schwierige Angelegenheit und etwas, wo die Emotionen natürlich voll mit dabei sind. Ein anderer Zugang zu diesem Thema ist, dass Vergebung, dieses Thema Vergebung, ist ein Konzept mit tiefen Wurzeln in der Geschichte des Alten Testamentes, der hebräischen Bibel, die Bibel, die Jesus las. Und auch der Geschichte von Jesus. Und dann das Dritte ist, Vergebung spielt in der Lehre von Jesus Christus eine riesige Rolle. Eine Immer riesige wieder. Rolle. Immer wieder. Immer wieder, ja. Vielleicht kommen wir noch ein bisschen da drauf. Vielleicht ganz kurz ein Gedanke zum Urtext. Das Wort, das hier gebraucht wird hier das Vergeben, ist das griechische Verb aphiemi. Aphiemi. Und dieses Wort ist noch spannend, oder? Schuld. Also, das wird oft gebraucht, das Aphiemi wird oft gebraucht im finanziellen Kontext. Eine finanzielle Schuld erlassen. Also man kann zum Beispiel, Deutungen sind jemanden loslassen, jemanden gehen lassen, jemanden freisetzen, also finanziell freisetzen. Jesus bringt es ja auch in den Gleichnissen wieder, dass er wirklich das vergleicht von einem Mann, der einem anderen viel schuldet, ihm wird die Schuld erlassen, dann ist aber kleinig drin mit der kleinen Schuld und stellt den Mann, lässt ihn sogar ins Gefängnis bringen. Also da geht's wirklich auch um finanzielle Schuld. Und das Spannende ist, dieses Wort Aphiemi, das kommt im Alten Testament etwa 50 Mal vor, aber Die Hälfte davon, also 25 Mal, kommt es im gleichen Kapitel vor. Im Alten Welchem? Testament, nämlich im Levitikus, also im dritten Mose, Kapitel 25. Um was geht es da? Da geht es um das Sabbatjahr und das Jubeljahr. Und ich weiß nicht, wie bewandert ihr seid im Alten Testament, aber was Gott den Israeliten, nachdem er sie aus der Sklaverei geführt hat, in die Wildnis, gab er ihnen diese Gesetze. Und ein Gesetz war, dass sie alle 7 Jahre sollten sie, das ist ein Sabbatjahr, nennt man das in der israelischen Kultur, sollten sie Folgendes tun, nämlich alle Schulden erlassen. Also wenn du jemandem geschuldet, wurden deine Schulden vergeben. Alle Sklaven werden freigelassen und alles Eigentum, das verkauft werden musste, weil man kein Geld hat, wurde zurückgegeben. Und warum machten die Israeliten das mit diesem Sabbat, beziehungsweise diesem Jubeljahr? Das Jubeljahr war dann 7 mal 7 Sabbatjahre, also alle 49 Jahre, das Jubeljahr. Was machten sie damit? Sie stellten ihre eigene Geschichte dar mit diesen Jahren. Was meine ich damit? Gott hat sie aus der Sklaverei aus Ägypten herausgeführt, hat sie freigesetzt, sie gehen lassen, sie befreit und sie sollten das nachstellen alle 7 Jahre und sich gegenseitig aus ihren Schulden erlassen, ihr Eigentum zurückgeben. Schön. Krasse Geschichte, oder? Ja, ich finde, das dreht eben, es zeigt auch nochmal, oder diese Erinnerung auch nochmal an das. Also Gott tut das nicht nur, weil er so streng ist, sondern auch nochmal, dass seine Befreiung noch mehr Gewicht kriegt auch. Hey, ihr seid frei, also bleibt frei und das hilft euch am meisten, wenn ihr andere wieder freisetzt. Und das ist ja das Grundprinzip, wie der Mensch etwas lernt und etwas behält, wenn er das Gleiche, was er gelernt hat, auch weitergibt. Und so vertieft sich diese Befreiung von Jesus oder aus Ägypten raus, von Gott die Befreiung, indem wir sie weitergeben. Das ist wunderschön. Das ist wunderschön. Und Darauf nehme ich gerade einen Schluck Kaffee. Jetzt, Jesus lebt in einer Geschichte und das ist diese Geschichte des Volk Israels. Und vielleicht da noch mal ganz kurz. Der Kontext ist der, dass das Volk Israel geht in einen Bund mit diesem Gott Yahweh im Berg Sinai. Geht in einen Bund ein und sie sagen, ja, wir wollen all diese Gesetze halten und dann wird Gott uns treu sein, wir werden Gott treu sein. Und was passiert? Sie halten diese Gesetze nicht. Also Jesus wird in ein Volk geboren, das hat sich gegenüber seinem Gott verschuldet. Verschuldet. Sie stehen in der Schuld. Und darum, wir haben in dem Alten Testament, du hast auch mal schon über das, glaube ich, sogar gepredigt, gibt es verschiedene Begriffe für Schuld oder wir haben jetzt gehört, Schuld ist dieses finanzielle Wort, aber dann gibt es auch zum Beispiel das Wort Sünde, was im Hebräischen einfach nur bedeutet wie das Ziel verfehlen oder Versagen, kennen wir alle. Oder Verfehlung ist ein Wort, das oft gebraucht wird. Das ist das Vertrauen missbrauchen oder ein Betrug, also jemanden hintergehen. Und dann gibt es noch die Ungerechtigkeit, das wird oft gebraucht. Und das ist im Hebräischen dann diese Vorstellung, etwas ist verbogen, es ist verkrümmt, es ist nicht gerade, sondern verbogen. Das sind so Worte, die gebraucht werden für Sünden. Und jetzt ein spannender Gedanke, und da kommen wir jetzt zu dem, weil du hast das am Anfang schon angetönt. Vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben oder wir haben vergeben unseren Schuldigern. Ein Grundgedanke im hebräischen Denken ist folgender, dass, wenn du einem Menschen Unrecht tust, dann tust du auch dem Unrecht an, in dessen Ebenbild dieser Mensch ist. Also ich sag's nochmal. Wenn du jemandem Unrecht antust, einem Menschen, dann tust du auch gleichzeitig dem Unrecht, in dessen Ebenbild dieser Mensch geschaffen wurde. Du möchtest damit sagen, jede Sünde, die wir gegen Menschen tun, ist gleichzeitig eine Sünde gegen Gott. Gegen den, ja genau, und das haben wir im Genesis 1, im 1. Mose 1 heißt es, der Mensch wurde geschaffen im besten Ebenbild, in Gottes Ebenbild. Also in anderen Worten, wenn ich dir Unrecht tue, dann tue ich dem Unrecht, der dich geschaffen hat. Und wir kennen, vielleicht klingt das ein bisschen abstrakt für dich, aber wir kennen das. Wenn zum Beispiel du hast eine Tochter, wenn jemand deiner Tochter Unrecht tut, dann tut er es ihr, Unrecht, aber er tut auch dir Unrecht. Und das ist das Gleiche, also für das hebräische Denken, wenn wir gegenseitig uns Unrecht antun, wenn du jemanden anlügst, wenn du Ungerechtigkeit ausübst an einem Menschen, dann übst du das dem Schöpfer aus. Du verschuldest dich nicht nur dem Menschen, sondern also auch dem Menschen, also auch Gott. Und das ist ja etwas, was ich immer, ich habe das nie ganz gecheckt, weil ich habe immer gedacht, Vergebung sei so etwas, ah, ich habe dir Unrecht getan, Gott, bitte vergib mir meine Sünden. Ah, gut. Ich habe die Vergebung gemacht. Ja, das ist nicht das Gleiche, sondern es ist immer eine zweiseitige Beziehung, die Beziehung zu Gott. Aber wenn ich mich nicht wieder mit dir wiederherstelle, dann bin ich immer noch verschuldet gegenüber von Gott. Es ist immer noch offended. Und wir lesen das. Krass, ja. Wir haben das in der Bibel, zum Beispiel im Micha 6. Das ist auch wieder ein Prophet, der sagt Folgendes. Da ruft der Herr der Stadt Jerusalem zu: „Und klug ist es, deinen Namen zu fürchten. Begreift doch, dass euch Strafe bevorsteht.“ Also die Israeliten machen wieder, sie tun sich Unrecht an. Jetzt schaut mal und achtet darauf, wer sie über euch verhängt hat. Sammelt der Gottlose immer noch unrecht erworbenes Gut in seinem Haus und misst er weiterhin mit dem verfluchten falschen Getreidemaß? Soll ich seinen Betrug, das ist Gott, der spricht, soll ich seinen Betrug mit der falschen Waage und den falschen Gewichten hinnehmen? Die Reichen in der Stadt verfolgen gnadenlos und brutal ihre eigenen Interessen. Alle Bewohner Jerusalems lügen und betrügen. Das sind Dinge, die Gott hier verurteilt, die die Menschen sich gegenseitig antun. Und wegen dem kommt die Strafe. Weil wenn du einem Menschen Unrecht antust, tust du es auch dem an, in dessen Ebenbild dieser Mensch geschaffen wurde. Ist doch noch krass, oder? Und Ja, darum macht es jetzt mega, Sinn, wenn ja. wir jetzt mal uns anschauen, weil Jesus sagt ja in Matthäus 6, 14, 15, gerade nach dem Vater unser macht er einen Kommentar. „Denn wenn ihr den Menschen ihre Verfehlungen vergebt, so wird euer himmlischer Vater auch euch vergeben. Wenn ihr aber den Menschen ihre Verfehlungen nicht vergebt, so wird euch euer Vater eure Verfehlungen auch nicht vergeben.“ Das ist sehr Krass. geradlinig. Und das ist wirklich sehr geradlinig. Also wenn wir nicht vergeben, dann ist Jesus selber sehr klar, wird uns der Vater im Himmel auch nicht vergeben. Ja, es geht dem voraus. Krass. Also bevor eigentlich, also so mache ich es manchmal bei mir, bevor ich eigentlich Gott um Vergebung bitte für eine Sünde, muss ich zuerst mal reflektieren, wo sind Menschen mir, haben sie mir Unrecht getan? Und dann muss ich vergeben, bevor ich. Ist ja interessant, das wird auch gesagt, zum Beispiel, wenn du schon nur das Abendmahl nimmst und da hineingehst, dann überleg auch noch, hey, ist da noch was, was du in Ordnung bringst? Einfach die Bibel legt einen so großen Wert darauf, bringt Dinge, die du kannst, in Ordnung. Und das Vergeben ist etwas immer, was wir tun können und was wir das wirklich in Ordnung bringen. Ich weiß, ich muss eine kleine Klammer noch aufmachen. Ich glaube, es gibt Dinge, wo du merkst, da haderst du damit, weil so schwere Vergehen sind, die an dir passiert sind, das wirklich zu vergeben. Und ich glaube, da müssen wir ein Stück weit auch genau sein. Es gibt Dinge, wo es nicht darum geht, hey, betrachte das ab jetzt, als sei es nicht mehr wichtig oder als sei es nie geschehen. Ich glaube, das ist nicht der Punkt, sondern ich glaube, auch mit diesem Bild, was hier gebraucht, was Jesus wieder braucht, oder mit dem Gleichnis, übergib das Richten schlussendlich, übergib die Leute in Gottes Hand und sag, hey, schau, Gott, sorge du für Gerechtigkeit. Ich lasse das der Gerechtigkeit ausüben, dass das wieder kommt, das musst du machen, das überlasse ich wirklich dir. Und darum ist es, genau, obwohl das Vergeben so Und ich glaube, das ist auch und wichtig. Schwierig ist. Ja, Es ist immer noch absolut. schwierig, ja. Es ist unglaublich schwierig. Es ist unglaublich schwierig. Und ich glaube auch, was wir auch betonen müssen, ist, jemandem zu vergeben, bedeutet nicht, mit dieser Person befreundet, also bleiben zu müssen. Versöhnen. Zu versöhnen. Vergeben und versöhnen ist eigentlich nicht das das Gleiche. Gleiche. Ja, ist nicht das Gleiche. Ist nicht das Ist nicht das Gleiche. Gleiche. Sorry, ja. Und ich glaube, da haben wir, wenn wir haben, vielleicht, wenn ihr noch euch erinnert, am ersten Morgen haben wir uns zusammen angeschaut, diese verschiedenen Reden. Und da gibt es im Kapitel 18 auch eine Rede von Jesus. Und da spricht er darüber, wenn jemand sich an dir vergeht, dann spricht zuerst diese Person im 1:1 an, also in der Gemeinde. Wenn dann diese Person nicht hören will, dann nimm eine zweite Person dazu und sortiert zusammen aus, was ist da genau passiert. Wenn die Person immer noch nicht hören will, dann nimm noch zwei, drei Leute mehr dazu. Und wenn dann diese Person nicht hören will, dann mach Folgendes, betrachte sie als einen Heiden. Also in anderen Worten, dann irgendwann ist auch ein Punkt erreicht, wenn dich jemand immer wieder anlügt, immer wieder hintergeht, wo du einen Schlussstrich zu der Beziehung, aber gerade nachher sagt Jesus, du musst immer vergeben. Genau. Immer. Aber eben, darum ist es nicht das Gleiche. Das ist nicht das Gleiche. Es darf ein Strich gezogen werden, aber das Vergeben ist, sagt Jesus, hey, immer, sei immer bereit zu vergeben. Ein Punkt, wo ich merke, da kommen manchmal bei Leute zu mir und fragen mich das: Warum muss ich Gott um Vergebung bitten, wenn er mir doch sowieso schon alles vergeben hat, jede Sünde, die ich gemacht habe und noch machen werde? Er hat ja am Kreuz bezahlt für alles, was schon ist. Warum muss ich Gott nochmal vergeben? Und ich habe verschiedene Dinge, denen ich glaube, in dem drin. Oder jetzt auch, ja, Gott hat mir ja schon vergeben, aber wenn ich jetzt mal irgendetwas noch nicht vergeben habe, Gott hat mir ja eh schon vergeben. Und ich glaube, in dem ganzen Unser Vater drin zieht uns Gott wieder in seine Nähe, wo wir wieder, ja, wo Vergebung wieder passiert. Weil ich glaube, Vergebung hat verschiedene Dimensionen. Und wenn du für etwas noch nicht Gott um Vergebung gebeten hast, macht dich das nicht wieder zum, du bist kein Kind Gottes mehr und reißt dich aus seinem Reich hinaus. Das geht nicht mehr. Dein Preis ist bezahlt und das ist nicht der Punkt. Aber vom Beziehungslevel her und auch von der Kraft, die Sünde in deinem Leben noch haben kann, die wird abgeschnitten in dem Moment, wo du um Vergebung bittest oder sogar, und das ist in der Bibel auch, wo du sogar deine Sünden bei einem Bruder, bei einer Schwester bekennst. Also ich finde darum immer ein bisschen den Beziehungsaspekt vom Vergeben, der ist so wichtig. Der Beziehungsaspekt eben, hey Tim, ich muss noch bekennen, ich habe in dieser Woche, ich habe gesündigt gegen Gott, ich möchte es dir bekennen. Und dann beten wir gemeinsam, okay, und dann spricht Tim mir die Vergebung zu, das hat so etwas Kraftvolles auch nochmal, weil es beim Vergeben ist so ein wichtiger Teil in der Beziehung, dass eine Beziehung gepflegt wird, auch für mein Herz wieder ist es wichtig, um Vergebung zu bitten, meine Schuld zu bekennen, sie öffentlich ans Licht zu bringen. Für mein Herz ist es wichtig und es öffnet wieder, dass Gott eben dann Heilung und Vergebung und Wiederherstellung wieder hineinbringen kann in mein Leben. Darum ist es so wichtig, Gott um Vergebung zu bitten. Für Jesus ist, ich glaube wirklich, die Lehre der Vergebung ist ein Anzeichen dafür, dass wenn wir als Community, als Kirchen, als Christen einander vergeben und radikal das praktizieren, einander zu vergeben, dann ist das ein Anzeichen dafür, dass das Königreich Gottes auf diese Welt hereingebrochen ist. Und ich glaube, wenn ich oder du ein Teil einer Community der Vergebenen sein, wir Christen sind vergebene Menschen, uns wurde vergeben, dann wird das zu deiner Identität und dann musst du auch Vergebung praktizieren und leben, wenn du die auch annehmen willst. Und ich glaube, der Fakt, dass Jesus das in das tägliche Gebet inkludiert, zeigt ja, dass Jesus auch davon ausgeht, dass wir täglich verletzt werden. Das ist ja ein tägliches Gebet, also dass wir täglich beten sollen: Herr, vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben. Uns wird Unrecht angetan, wir können das nicht kontrollieren, aber wir können kontrollieren, wie werden wir darauf reagieren. Werde ich Rache üben? Das ist ja jedes Mal die Versuchung. Werde ich Rache üben? Oder werde ich den Weg von Jesus wählen und vergeben? Und was ich liebe an Jesus, auch das wird, es ist ein krasses Teaching. Aber Jesus hat es nicht nur gelehrt, er hat es nicht nur in Parabeln demonstriert, sondern er hat es selber gezeigt am Kreuz, wo die größte Ungerechtigkeit, die ein Mensch erfahren kann, nämlich das Unrechtmäßige, getötet werden, gefoltert werden, für keine Schuld. Und was macht er? Er übt keine Rache, er lästert nicht, sondern er sagt: Vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Wie schön. Und darum folge ich persönlich Jesus nach, weil es sind nicht leere Worte. Es ist nicht so, ja, der moralische High Ground, so sollte man es machen, sondern Jesus zeigt es in seinem Leben, dass Vergebung der Weg ist, den wir als Christen eingehen sollen. Ich möchte dich praktisch jetzt auch challengen am heutigen Tag. Einfach da dich, wenn du das schon kannst, dann lass dich vom Heiligen Geist führen. Höre, ob der Heilige Geist seinen Finger drauf hält, wo du vergeben sollst. Und dann sprichst du es laut aus. Oder auch, wo es etwas gibt, wo der Heilige Geist dir zeigt, hey, da brauchst du eigentlich Vergebung. Ich hatte schon einen meiner intensivsten Momente, wo ich Gottes Gegenwart erlebt war einfach, wo der Heilige Geist so mit einer Buße über mich kam und ich während so langer Zeit einfach geweint habe über mein zerbrochenes Herz, dass es, wie es noch nicht Gott ehrt, noch nicht ihm entspricht. Es kann sein, dass der Heilige Geist dir solche Dinge aufzeigt. Stell dich dem und umarme Gottes Vergebung, das um Vergebung bitten, aber auch das Vergeben am heutigen Tag. Und dann beten wir noch gemeinsam das Unser Vater. Yes. Ist gut? Unser Vater im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Bis morgen.